Ja, ich weiß, sie war so überrascht. Wirklich? Auf jeden Fall. Ich meine, es war nicht wirklich groß, es war nur ein kleiner Käfer. Aber Blau ist verrückt geworden. Oh mein Gott, Blau hat wirklich von Käfern Angst? Ja, Blau hat den Kief so wunderschön. Das eine Mal, wo die Eiskirke gefragt hat, ob sie wunderschön ist. Eiskirke, findest du nicht, dass ich wunderschön aussehe? Nein. Oh, ich erinnere mich daran. Ich werde so racheangenehm. Ich kann nicht glauben, dass sie denken, dass sie irgendwie ihre Diener sind. Aber ich bin so froh, dass ihr meine Freunde seid. Wirklich. Bubbles macht mich aus. Versteht Bubbles? Obwohl wir... Blau, Eiskirke, stopp! Du hast mich fast gebrocht. Oh, das ist nicht meine Schuld. Mir ist dieser dummer Blocki hier. Das ist deine Schuld. Na gut, ich hole mir Nido. Was? Warum hast du das gemacht? Nein, ich habe einfach Lust, jemandem weh zu tun. Hey, Rudi, steh auf. Du traust mir sein Leben zu genießen. Also, genieße es. Chill-Job, beruhig dich. Wenn du wirklich tretest, können sie mich sehr palazin. Sie ist besser. Ich kann nicht glauben, was für ein Angsthörer Rudi ist. Er ist so nicht cool. Aber Penn, du bist cool. Du auch, Eraser. Rocky, wach auf! Hi, Tee-Bee, mein guter Freund. Feini, du bist so dumm. Hey. Oh mein Gott, Fiery. Du bist so einfach zu schlagen. Und Sponji, wenn man gerade gut steht. Der God-Bot ist so bossy. Ich weiß. Wie ist ein Bossy-Bot? Erf, ihr wisst schon, ein bossiger Roboter? Ja, ein Roboter, der gebaut wurde, um sein bossiges Boss zu sein. Ich würde alles machen, um von ihm wegzukommen. Oder Flower, oder Woody, oder Sponji. Dann ist ihr ja lucky. Wie? Wir bauen die luxierigste Insel der Welt an Indian Island. Ich würde diese Inseln gar nichts aufgeben. Ich würde die anderen auch nicht. Ich würde diese Inseln gar nichts aufgeben. Also, wer am längsten drauf bleibt, gewinnt. Ja. Komm, wir helfen uns gegenseitig. Yeah. Blocki, wach auf. Was machst du? Weg, ich brauche meinen Platz. Hilf mir, Pin. Danke. Hier eine Ignoranz-Formel. Ich wollte nichts tun. Komm, wir machen es. Wow, eine Alliance? Ich muss beitreten. Achtung. Sorry, Pin. Hey Leute, kann ich? Nein. Blocki, komm schon. Wach auf. Ups. Reuni, mach. Ups. Yeah. Da ist die bolle Flower. Sie ist noch immer drin. Komm, wir schubsen sie runter. Yeah. Oh, oh. Hey, wir fliegen. Du hast recht. Woohoo. Au. Zieh hoch. Ich kann es. Oh nein. Rocky. Rocky. Hilfe. Was ist es? Du stehst auf mir. Besser. Ja, jetzt zieh uns hoch. Ah. Hier, Drop. Nimm meine andere Hand. Schuhe. Ich habe nicht hinfalle Schuhe. Ha. Hey. Oh mein Gott. Toll gemacht. Ein Job. Gut gemacht. Hier, Drop. Wir müssen trockeln. Hu. Yeah. Ja. Pin. Alliance. Erinnerst du dich? dich geeinigt. Wenn ich gewinne, dann lasse ich dich auf die Insel. Pin. Das ist noch immer nicht fair. Nur einer von uns kann gewinnen. Ähm. Pin. Falscher Finger. Ups. He he. Trotzdem, nur einer von uns kann gewinnen. Das ist, wo du falsch bist. Ihr gewinnt beide. Warte, wir bekommen beide die Insel? Nö, ihr dürft nur die Teams auswählen für ein langeres Battle, um Dream Island zu gewinnen. Na toll. So schlimm ist es nicht.